gole çevirebilecek kalitede oyuncularımız var. Burada bazen yanlış seçimler yaptılar. Bazen şut atmadık, bazen geç attık. O yüzden bu tabii ki oluyor. Geçen sene de olmuştu. Sonradan bu da gol attıkça, skor aldıkça daha özgüven oyuncuların yerine geliyor. Ve daha iyisini yapabileceklerini düşünüyorum. Bundan sonraki maçlarda daha iyisini yapacaklardır Tabii ki. Önemli olan bizim için bu pozisyonlara girmek. Bence daha önemlisi Bayern Münih gibi bir takıma karşı iki maçta bu kadar net pozisyonlara girebiliyorsanız zaten tabii ki bunları atmak zorundasınız. Atamadığınızda da maç kaybediyorsunuz ama oyuncularımın genel performansı, öndeki oyunumuz, üreticiliğimiz, üretimimiz genelde iyiydi o yüzden Die Frage war, es gab auch im Vorfeld schon das Thema mit dem Abschluss, dass man die Torchancen nicht abschließt. Ja, wir haben sehr viele Torchancen gegen einen starken Gegner, den FC Bayern, kriegen wir sehr viele Chancen. Das ist positiv. Die Probleme hatten wir auch in der letzten Saison schon. Es hat sich äh, dann auch später äh, verbessert. Das ist auch eine Sache des Selbstvertrauens. Aber heute haben wir ein paar falsche Entscheidungen getroffen, äh, mal zu früh, mal zu spät abgeschlossen. Aber wie gesagt, das ist eine Sache des Selbstvertrauens auch. Und ich glaube, dass wir das äh, in, in den Griff bekommen. Kopenhagen hat Spiel gewonnen, hat das unsere Pläne verändert? Nein, wir hätten auch so die Spiele gegen Manchester United und Kopenhagen mit der Marschroute des Gewinns angegangen und das hat sich nicht verändert. Wir werden beide Spiele so angehen, dass wir sie gewinnen wollen. Any questions?